Ja, das ist so schlecht. Doch, mach es! Mach es einfach! Auf dem Friedhof ziehe ich mein eiserner Schwerter und schlage damit den Toten den Köpfen ab und esse sie bei lebendigem Leib und bade mich in dem Blut der Leuchten während ich eiserne Schwerter in mein Körper rande während ich den Morgenstern schwinge und damit ganze Städte einreiße und in Niederbremme während die Zombies und die am queren Seelen und mein Hauptschweben und ich ihre kranken Seelen in meine Fäusten zerbreche Ok, mach es, Schluss! Noch weiter! Nede! Stop! Nede! Ich bin ... Finito! Wuuuh! Lass mich lieber trinken, du Arschloch, und nimm ne Salzstange. Jetzt rück weg! Vielen Dank.